Blödsinn. Aber ich muss auch wirklich sagen, dass auf jeden Fall das Wirklich? Produkt gelungen ist. Wirklich? Dass es eigentlich schade ist, dass es nicht dauerhaft im Sortiment ist. Ja. Und wenn er weg, dann weg. Aber wie gesagt, es kommen noch mal welche nach. Hat mir sehr gut gefallen. Ne? Sind wir schon fertig? Wir sind eigentlich fertig, ja. Wir haben bestimmt hier 15 Minuten über alles Mögliche geredet und nicht Okay. über Whisky. Ich hätte noch so viel zu sagen, aber hey, Das ist ein Wirklich? guter Lagerfeuer-Whisky, ne? ja, wirklich geiler Scheiß. Also wenn ihr mal nicht wisst, was aus der irischen Ecke oder so und Ich war schon immer von Redbreast überzeugt. ja, Also der normale 12er jetzt nicht unbedingt, aber die Fassstärke ja und die älteren Variationen auch super. es entschwindet manchmal so ein bisschen was, ja, wie zum Beispiel der Belvini 12.